schon wieder Freitag, es ist wieder diese Bar. Und ich muss dir jetzt erzählen, was mir widerfahren ist. Jetzt sehe ich die Zukunft positiv, denn ich bin Optimist. Moment, was geht? Ich sag's dir ganz konkret. Am Wochenende hab ich mir den Kopf verdreht. Ich traf eine junge Frau, die hat mir ganz gut gefallen. Und am Samstag in der Diskothek ließ sich die Korken knallen. Sie stand dann so dabei und wir haben uns unterhalten. Und ich hab sie eingeladen, denn sie hat sich so verhalten. Wir haben viel Spaß gehabt, viel gelacht und was ausgemacht. Haben uns nochmal getroffen und den Nachmittag zusammen verbracht. Wir gingen mal ins Kino, hatten noch ein Rendezvous. Und hast du sie ausgeführt? Ich gehört ja wohl dazu. Sie ist so elegant, sie hat doch allerhand. Du solltest sie wirklich mal treffen, denn ich finde sie sehr charmant. Hey, ist die da am Eingang steht? Oder die da, die dir den Kopf verdreht? Ist die da, die mit dem dicken Pulli anmacht? Nein, es ist die Frau, die freitags nicht kann. Ist die da, ist die da, oder die da, ist die da, oder die da. Nein, freitags ist sie nie da. Herzlichen Glückwunsch, Smudo, toi, toi, toi. Du kannst dir sicher sein, dass ich mich für dich freue. Ich selber bin auch froh. Und falls es dich interessiert, mir ist am Wochenende was ganz Ähnliches passiert. Es war Sonntag und ich trinke Tee in einem Café. Und als ich diese schöne Wesen an einem Tresen stehen sehe, geselle ich mich dazu und hab einen Tee für sie bestellt. Naja, ich gebe zu, ich hab getan, als hätte ich Geld, doch alles lief wie geschmiert. Was mache ich mir Sorgen, denn wir reden und verabreden uns für übermorgen. Und ich wollte mit ihr ins Kino gehen, stattdessen waren wir essen. Denn sie hatte den Film schon gesehen, ich hielt's für angemessen, sie ins Restaurant zu führen, separé mit Kerzenlicht. Hat sie die Rechnung bezahlt? Natürlich nicht, doch sie sagte zu mir noch, dass wir jetzt miteinander gehen. Und seitdem warte ich darauf, sie wiederzusehen. Ist es die da am Eingang steht? Oder die da, die dir den Kopf verdreht? Ist es die da, die mit dem dicken Pulli an? Hey, nein, es ist die Frau, die freitags nicht kann. Ist die da, die ist die da, oder die da, ist die da, oder die da. Nein, freitags ist sie nie da. Tja, Thomas, da haben wir beide viel gemeinsam. Seit letzten Wochenende sind wir beide nicht mehr einsam. Bist du mit ihr zusammen? Hey, ich hab mir vorgenommen, möglichst bald mit ihr zusammen zu kommen. Viel Spaß damit. Danke. Doch eins gibt mir zu denken, warum muss ich hier die ganze Zeit nur Geschenke schenken? Wem sagst du das? Ich bin schon wieder blank, doch dafür hat meine jetzt neue Klamotten im Hey, Schrank. bei mir kam sie neulich mit einem neuen Teil an und dabei habe ich mich noch gefragt, wie sie sich das leisten kann. Und ich hab frei am Freitag und sie ist nicht da. Moment mal, Smudo, da ist meine ja. Wo? Es ist die da am Eingang Was? steht. Das ist die da, um die es sich doch bei mir dreht. Was? Die da? Und wer ist dieser Mann? Ich glaub, das ist der Grund, warum sie freitags nicht kann. Ist die da, die ist die da, genau die da, ist die da, die ist die da. Freitags ist sie nie da. Die ist die da. So what? In the backyard, sharing the old plies, feeling so strong. Something went wrong. Straight into my finger, what a stinger, it was so long. I still remember that day, like the day that I said that I swear I'll never hurt myself again. But it seems that I need to be wrong, to be wrong, to be wrong. Gotta keep holding on. You always play so song. My desk with a gun in my hand, wearing a bulletproof vest, singing my, how the time does fly when you know you're gonna die by the end of the night. I said, well, I still remember when we were young and front of then. No one gave a shit about us, cause times were tougher then. Feeling so good, cruising the hood, straight into the real world. Rich kids never understood, but I don't care, I can fade away to anywhere. Don't stop, cause you might get dropped. And if you do, who's gonna pick you up? Well, I won't. Well, I won't. You always play slow songs.
desk with a gun in my hand, wearing a bulletproof vest. My, how the time does fly when you know you're gonna die by the end of the night. When they come for me, I'll be sitting on my desk with a gun in my hand, wearing a bulletproof vest. My, how the time